Als ich noch jung war und leicht unter den Apfelzweigen, Rund um das trellernde Haus, Und so glücklich war wie das Gras grün Und die Nacht über'm Talgrund voll Sternen, Lies Schwagerzeit mich hollerrufen und klettern, Golden in seine Augen Erntezeit. Und geehrt bei den Heuwagen war ich der Prinz der Apfelstädte, Und einmal vor tiefer Zeit gebot ich den Bäumen und Blättern, Mit Maßliebchen und Gerste die Flüsse des unreif fallenden Lichtes Hinunterzuziehen. Und als ich grün war und sorglos, Berühmt bei den Scheunen Rund um den lustigen Hof, Und so singend, wie ich zu Haus war, In der Sonne, die einmal nur jung ist, Lies Schwagerzeit mich spielen und sein, Golden in der Gnade seiner Kräfte, Und grün und golden war ich Jäger und Hirt, Die Kälber sangen zu meinem Horn, Auf den Hügeln die Füchse bellten klar und kalt, Und der Sabbat läutete langsam In den Kieseln der heiligen Bäche. Die ganze Sonne lang war es Rennen Und war es fröhlich, Die Heufelder hoch wie das Haus, Aus den Schornsteinen Lieder Und Luft war und Spielen, Wasser und Funkeln, Und Feuer grün wie Gras. Und nachts unter den einfachen Sternen, Wenn ich schlafen ritt, Trugen die Eulen den Hof davon, Den ganzen Mond lang hörte ich, Benedeit bei den Ställen, Die Nachtschwalben fliegen, Mit Heuschobern, Und die Pferde flitzten ins Dunkel. Und dann zu erwachen, Und der Hof, wie ein Wanderer vom Tau weiß, Wieder da, mit dem Hahn auf der Schulter, Das war alles Leuchten, Das war Adam und junge Frau, Der Himmel wieder gesammelt, Und die Sonne wurde am selben Tage rund. So muß es gewesen sein, Nach des einfachen Lichtes Geburt, Am ersten Ort, wo man spann, Als die Pferde bezaubert und warm Hinausgingen aus dem Wiehern des grünen Stalles, Auf die Felder voll Dank, Und geehrt bei Füchsen und Fasanen Um's lustige Haus, Unter neu gemachten Wolken, Und so glücklich, wie das Herz lang war, In der Sonne geboren wieder und wieder, Lief ich meiner achtlosen Pfade, Meine Wünsche jagten durchs Haus hohe Heu, Und mir lag nichts dran, Himmelblau, wie ich war, Warum, Schwagerzeit, In all seinem schallenden Walten so wenig Und nur solche Morgenlieder, Erlaubt, bevor die Kinder grün und golden Ihn folgen fort, Aus der Gnade. Mir lag nichts dran, In den lammweißen Tagen, Daß Schwagerzeit mich hinauf Zum Schwalbenschlag führen würde, Am Schatten meiner Hand, Im Mond, der immerzu steigt, Noch, daß ich ihn beim Schlafenreiten Je fliegen hören würde, Mit hohen Feldern und erwachen und finden den Hof, Für immer entflohen Dem kindlosen Land. O, als ich jung war, Und leicht in seiner gewaltigen Kräfte Gnade, Hielt Schwagerzeit mich, Grün und sterbend, Ob ich auch sang in meinen Ketten wie die See. Das war's für heute. Vielen Dank.